Servus, meine lieben Freunde, willkommen bei einer weiteren Reaction. Samra Pentostach, produziert bei Lukas Piano und Lukas Lulis. Okay, oha, wir haben ein neues YouTube-Format hier. Mehr Anzeigen. Ich bin sehr gespannt, Samra ist ja clean. Hat er in seiner Insta-Story gepostet, Drogentest, mit überall zwei Strichen. Einem Strich. Warte mal, ist er überall positiv oder negativ jetzt? Nicht Spaß. Er ist positiv. Negativ, Digga, sorry. Er ist negativ. Ich will jetzt keine Gerüchte verbreiten. Er ist negativ. Okay. Video bei Lux Movie. Ich bin gespannt, Digga. Die letzten paar Songs von Summer habe ich nicht so extrem gefühlt. War mir ein bisschen zu eintönig, keine Ahnung. Und ja. Deswegen würde ich sagen, wir starten jetzt einfach direkt rein. Mama muss nie wieder auf Miete wohnen. Dafür versinkt ihr Sohn jede Nacht in Depressionen. All die Freunde reden groß und werden ehrenlos. Nach Samra ganz allein hat es ihn aus dem Dreck geholt. Geiler Einstieg, okay. Okay, geiler Einstieg. Geiler Einstieg. Bitte mach so weiter. Die Freunde reden groß und werden ehrenlos. Nach Samra ganz allein hat es ihn aus dem Dreck geholt. Trotzdem frag ich noch ein Lächeln in der Fresse. Du kannst auf mich schießen, aber Wallah mich nicht treffen. Keiner kann mich ficken, denn ich rap von Herzen, Junge. Fick die Allergrößten und fick Universal, Junge. Guck uns an, Bruder, heute sind wir Superstars. Damals in der U-Bahn ticken, heute Lambo Huracan. Bin nicht mehr derselbe, du hast recht, Reihe. Denn unter Dreckreihe wird jede Blüte schlecht, Reihe. Damn, Alter, der Part ist... Boah, jetzt muss ich mich mal kurz zurücklehnen, weil so ein Summer-Part ist lange her. Oha. Bro, Digga, Samra. Man merkt, dass du clean bist, Bro. Man merkt es im ersten Part. Oha, no joke, Digga. Ich meine es genauso ernst, wie dass ich ernst meine, dass ihr jetzt den Abo-Button klicken sollt. Sonst werde ich da ganz wütend. Nicht Spaß, würde mir sehr helfen, würde mich sehr freuen, wenn ihr abonniert. Weiter. Ich muss mich endlich wieder neu finden. Ich hab aufgehört mit Kokain und Joints kiffen. Guck mal, was die Psyche macht. Nach drei Alben bin ich einfach nur noch müde, Schatz. Steh allein auf. Boah, Bruder, also der Part ist wirklich einer der besten, finde ich, von Summer. Oha. Guck mal, was die Psyche macht. Nach drei Alben bin ich einfach nur noch müde, Schatz. Bitte eine gute Steh Hook. Allein auf dem Penthouse-Dach. Im Bademantel von Chanel und das Ghetto leuchtet hell, während die Kippe sich von selbst ausmacht. Jeder weiß, ich hab's geschafft, doch ich stehe jede Nacht ganz allein auf dem Penthouse-Dach. Im Bademantel von Chanel, ich erkenne mich nicht mehr selbst, guck wie alles sich verändert hat. Hier oben auf dem Penthouse-Dach. Boah, endlich wieder ein fucking geiler Summer-Song. Oh mein Gott, der ist richtig nice, Mann. Boah, die Hook ist geil. Erinnert mich ein bisschen an Montez, die Hook. Fragt mich nicht wieso, aber das würde auch zu Montez irgendwie passen. Damn, Alter, ich liebe den Song jetzt schon. Und wenn der zweite Part so wird wie der erste. Oh mein Gott, endlich. Summer, bleib clean, Mann. Tut nicht mehr weh, 100k zu verprassen. Doch ich hab nicht vergessen, als wir gar nichts mehr hatten. Gestern noch am Hochhaus mit Gras in der Tasche. Heute hab ich Millionen, aber Panikattacken. Seh bei Mama wieder Tränen runterlaufen. Doch ich verbrenne Wagen für ein paar Hunderttausend. Und könnt mit 10 neue gleichen Bar wieder kaufen. Wallah, Bruder, frag Allah, ich will tauschen. Oh, man hört's auch dir in seiner Stimme, Digga. Diese Power. Power, wie Jeremy Fragrance natürlich sagen würde. Digga, ich bin sowas von lost. Die Power in seiner Stimme merkt man sehr. Er ist wieder clean, bleibt clean. Dann bleibt die Power. Let's fucking go. Mit 10 neue gleichen Bar wieder kaufen. Wallah, Bruder, frag Allah, ich will tauschen. Könnte ich nochmal zurück zum allerersten Tag? Ich würde es machen, ganz egal wie viel ich hab. Die Millionen auf der Bank, die Platten an der Wand. Diese Scheiße macht mich krank. Steh allein auf dem Ich höre, die Hook, die ist richtig nice. Die ist richtig nice. Sehr, sehr geil. Auf der Bank, die Platten an der Wand. Diese Scheiße macht mich krank. Steh allein auf dem Penthouse-Dach. Im Bademantel von Chanel und das Ghetto leuchtet hell, während die Kippe sich von selbst ausmacht. Jeder weiß, ich hab's geschafft, doch ich stehe jede Nacht ganz allein auf dem Penthouse-Dach. Im
Bademantel von Chanel. Ich erkenne mich nicht mehr selbst, guck wie alles sich verändert hat. Hier oben auf dem Penthouse da. So ist es richtig, so ist es richtig. An alle Zuseher, so ist es richtig. Zigaretten sind schlecht, hört auf zu rauchen. Sollten hoffentlich auch hier die Message sein. Geiler Song, Digga. Schon lange nicht mehr so einen guten Summer-Song gehört. Also das erinnert mich wirklich so ein bisschen, nicht vom Song her, nicht vom Style her, aber an die Bushido-Zeit erinnert mich das. So, wie sehr ich den Song fühle. Und das ist echt geil. Und ich glaube, das tut ihm gut. Und der Song ist, der wird direkt geliked, in meine Playlist gepackt. Sehr, sehr nice. Leute, schreibt auch gerne eure Meinung zum Song in die Kommentare. Und genau, nicht vergessen abonnieren für mehr Reactions. Ich reagiere immer auf Samra. Immer, Leute. Alle Samra-Fans. Abonnieren ist Pflicht. Und ja. Video war eigentlich sehr simpel gehalten. Passt aber. Und auch natürlich jetzt dieser Clean. Das ist so dieser Vibe. Jetzt ist nicht Nacht. Jetzt ist nicht Kippe wegschnipsen. Whisky mit Eis. Fahr gegen die Leitplanke. Jetzt ist, ich bring Mama ins Penthouse Dach. Ja, und ins Penthouse, ja. Geil, Mann. Nee, geile Message, geiler Song, geiler Text, Beat auch sehr geil und hat mich sehr gut gefallen.